So, sie nuggelt schon wieder. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Das gefällt mir. Eben. So, runterbauen. Moment. Gold, jetzt haben wir 25, jawohl. Dauert e bissel, aber da geht was. Silberbahn. Aber Silbererz. War e Scherz. So, wir schmieden jetzt, pass auf. Wir schmieden Schmuck, da ich sagen. Hey, du hier. Wie du aufsteigst. 47. Jetzt geht es dem armen Bastard besser. Ein Silberkettel, mach ich eh noch. So, wir bräuchten mehr Gold. Scheiße. Mei Gold steigt auf wie e Blöder. Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Drinnen gibt es noch mehr. Zufall, du. Ich sage nicht, dass... Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Das Gute ist, ich kauf keine Schmuckstücke. Wie schaut denn aus, was hast denn das da? Das hat das nicht schön. Ebenerz, Gewicht 15, hau's weg. Aber Babe, wie schaut denn aus? Jetzt brauch ich. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen, falls ihr etwas braucht. Moment, ich komm gleich. Vielleicht hat da noch einer was. Willkommen. Wir haben kleine und große Waffen, Streitkeulen, Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Eisenerz, jawohl. Du, sag mal, kaufst du Ringe? Einig. Es ist schön, mit euch Geschäfte zu machen. So, dann müssen die grad wieder den machen. Ihr seht aus, als könntet ihr eine Waffe gebrauchen. Vielleicht etwas Großes? Nein, Gold brauch ich. Mein liebster Saufkumpan. Besorgt mal ein wenig mehr. Aber ich weiß, wer Ringe braucht. Der Belethor. Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Der kauft bei jedem Scheiß ab. Alles steht zum... Oh, etwas hiervon, etwas davon. Wenn er Geld hat. Eisenerz, jawohl. Guter Belethor. Goldring. 850, oh Gott, das schenk ich em nick. Do knüpf ich em lieber noch die Pfeile ab. Die Hälft der Heilung. Geht schon. Das war ein guter Deal. Hey, du hier, genau auf Null ausgegangen. Bitte kommt wieder. War ein guter Tag. Zumindest für mich. Was? So, wir haben ein bissel Kasse gemacht und sind da ein bissel abgestiegen. So? Ich hab ganz sicher keine Angst vor euch, auch wenn ihr euch Und Gewicht hab ich eingespart. 350. Pass auf, jetzt kennt man, was kann man machen? Vampire, Jung, was sagt der dazu? Da vermisse ich die da hinten. Die Halle der Wachsamkeit. Lager der Sturmmäntel. Jetzt, wenn ich da reinflieg, dann kann der ausflippen. Eventuell. Du, warte mal, wir haben noch eine Mine gehabt. Da ist eine Mine. Man könnte nämlich noch ein bissel was plündern. Im Namen des Jarls! Bleibt stehen! Im Namen des Jarls gibt der Prügel. Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Bruder, kann ich stimmen. Mich führt ihr nicht hinters Licht. Vertrauenswürdige Zeugen haben gesehen, und in der ganzen Stadt gibt es Berichte über eure verdächtigen Umtriebe. Also. Verdächtige Umtriebe, was soll das heißen? Der denkt nur das Schlimmste von mir. Bumm, den hauen wir zusammen. Ein Kater wieder, lässt nix anhängen. Pass auf, Markarth. Hab da was auf Lager. Pass auf, da war noch eine Mine. Wer ist da? Keine Bewegung. Ihr seid wegen Mordes und Verschwörung gegen die Stadt Markarth verhaftet. Ja gut, erzählt den kleinen Blödsinn. Jetzt bringen wir es zu Ende. Das reicht. Wie, es reicht? Reicht noch nicht. Genug. So, dann sagen, es hat wieder meine Lage verbessert, oder? Eisenerz, jawohl. Das heißt, wir können weiter zaubern. Wie en Damischer. Kürzer geh weg, sonst schlag ich di zusammen. Es ist schon erstaunlich, wie viel Arbeit in die kleinen Dinge fließt, nicht? Na, Kumpel, geh mal weg da. Ich bin nur zum Graben hier. Es gibt sonst nicht viel zu bereden. Willem, geh mal weg. Die dumme Sau. Oder der schlag ihn, hä? Was sagt er dazu? Weiter weg. Die Rolle der Furcht. Komm her da. Was braucht ihr? Was denkt ihr, was ihr da... Ah! Bruder, geh weg. Nicht während des Kampfes. Welcher Kampf? Dieses Mal. Jetzt. Irgendwie muss ich ja verscheichern, diesen Deppen. So, dann können wir gleich wieder ein bisschen umwandeln. Damit der Rubel rollt. Ich bin einer der Bergmänner. Ich habe euch nichts zu sagen. Ich muss arbeiten. Pass auf, so mit den da. Und dann wieder den da. Bis sich das regeneriert, kann ich ein bissel klopfen. Ja, pass auf, Mine. Haben wir noch Eisen? Ich bin nur ein einfacher Bergmann. Enoch, wer liegt da, ein Rasta oder wie? Ja? Wie schaut denn aus? Geht da was? Außer bringen tu ich nix. Hört das? Ja? Hey, werdet bloß nicht wieder sauer und tut mir weh. Wenn du beherrschst, dann tu ich dir nicht weh. Pass auf, das nehmen wir auch noch mit. Und dann tisch ich ab. Okay, Mann. Das haben wir. So, ich würd sagen, wir haben alles abgegrast, oder? Ich muss noch nach Erz graben. Erz, gibt keins mehr. Hab ich beschlagnahmt. Was? Pass auf, ich dät mal sagen, wir sausen jetzt zu den Vampiren. Und hauen denen die Huppen voll. Ich mein, die brauchen se mal richtig. Dabei bin ich genau der Richtige. Scheiße, da nur Mine. Wobei, da geh ich auch noch mal um. Der Anführer in der Bruchturmschanze. Der is auch noch fällig. Vampire, da drüben.